Das kann ich nur im Vollschlung ertragen. Hol mal den Shampoos in die Kartätsche. Kartätsche? Der redet wirr. Wir können doch hier nicht vor allen Leuten einen schmettern. Heute blau und morgen blau. Ich sag's ja immer wieder. Ja, Karneval in Sachsen-Anhalt, das ist Trunkenheit ohne Wein. Das ist der Stimmungskracher ohne chemische Zusätze. Ein reines Naturprodukt. Jetzt dreht ihr auch noch durch. Und vom Shampoos immer noch nichts zu sehen. Dann lass ich doch mal die Garde aufmarschieren. Und dann platzt ja eine Bombe.